German verbs. There are three groups of verbs. Group A, verbs which follow a strict pattern. A as they and infinitive. Bringen, ich bringe, du bringst, ihr es sie bringt, wir sie bringen. Bring. Denken, ich denke, du denkst, ihr sie denkt, wir sie denken. Think. Kennen, ich kenne, du kennst, ihr es sie kennt, wir sie kennen. No. Rennen, ich renne, du rennst, ihr es sie rennt, wir sie rennen. Run. Bekomme, ich bekomme, du bekommst, ihr es sie bekommt, wir sie bekommen. Get. Bleiben, ich bleibe, du bleibst, ihr es sie bleibt, wir sie bleiben. Stay. Fühlen, ich fühle, du fühlst, ihr es sie fühlt, wir sie fühlen. Feel. Gehen, ich gehe, du gehst, ihr es sie geht, wir sie gehen. Go. Heißen, ich heiße, du heißt, ihr es sie heißt, wir sie heißen. Be called. Hören, ich höre, du hörst, ihr es sie hört, wir sie hören. Hear. Klingen, ich klinge, du klingst, ihr es sie klingt, wir sie klingen. Sound. Kommen, ich komme, du kommst, ihr es sie kommt, wir sie kommen. Come. Lernen, ich lerne, du lernst, ihr es sie lernt, wir sie lernen. Learn. Machen, ich mache, du machst, ihr es sie macht, wir sie machen. Make. Rufen, ich rufe, du rufst, ihr es sie ruft, wir sie rufen. Call. Sagen, ich sage, du sagst, ihr es sie sagt, wir sie sagen. Say. Schmecken, ich schmecke, du schmeckst, ihr es sie schmeckt, wir sie schmecken. Taste. Schreiben, ich schreibe, du schreibst, ihr es sie schreibt, wir sie schreiben. Write.